Was isch di Lieblingsesse? Mis Lieblingsesse? Ich ess alles Mögliche. Gibt's öppis, was du nìt issisch? Fleisch. Das Video geht jetzt los aus Zürich. Als ich das letzte Mal hier in Zürich gsi bin, hat kein Mensch gewusst, was Adjektive sind. Wenn ich jetzt dir das Wort Zürich sag, welche drei Adjektive kommen dir hier in den Sinn? Niederhasli. Das ist ein Name. Was ist Adjektiv? An was liegt das? Keine Ahnung. Also wir wissen, was Adjektive sind. Also, was sind Adjektive? Eine Wortart, die Sachen beschreibt. Zum Beispiel blau ist ein Adjektiv. Also es beschreibt ein Nomen. Ja, es ist so etwas wie zum Beispiel schön oder bunt. Ja, etwas, eine. Keine Ahnung. Das Adjektiv ist, Sachen beschreibt. An was liegt das? Ich glaube, viele. Brathans! Was kannst du uns vom Kosovo erzählen? Es ist wunderschön, es hat sehr viel Tradition. Wir essen alles halal, wir haben unsere Hühnli, unsere Lopa, wie sagt man auf Deutsch? Kühe. Hört man beim albanischen Akzent, ob jemand aus dem Kosovo oder aus Albanien ist? Ja, wenn wir so reden, dann schon. Oh no, ne? Oh mein Mund, was redest du so? Mein Mund! Oh mein Gott, du kannst meinen Mund! Welcher Schweizer Berg wird als Königin der Berge bezeichnet? Das Matterhorn oder das Dufourspitze. Weiß ich nicht. Matterhorn? König, also die höchste ist die Dufourspitze, aber Matterhorn, sehr wahrscheinlich. Welcher Schweizer Berg wird ab und zu auch als Königin der Berge bezeichnet? Regi? Oha, die erste, was weiß. Wollt ihr eure Klasse grüßen? Naja, nein, schon nicht, aber doch, ich grüße meine Klasse in grösser Klasse A3A. Ey, wir sind alle geil. Nein, was sag ich? Wie heißt der aktuelle deutsche Bundeskanzler? Alain Berset, ich habe keine. Nein, das ist der Bundesrat. Der deutsche Bundeskanzler Alain Berset. Das weiss ich, ich bin halb deutsch, aber es fällt mir gerade nicht ein. Also du hast den deutschen Pass? Ja. Aber du weißt nicht, wer die Bundeskanzler ist? Nein. Wie heißt denn der aktuelle deutsche Bundeskanzler? Das ist der Olaf Scholz. Oh, der Erste, was weiß. Sensationell, sensationell. Du bist Student? Ja. Was studierst du? Politik. Haben die FDP oder SVP bei euch im Studium oder eher nicht so? Doch, aber ich glaube, die halten sich eher bedeckt. Was ist dein Lieblingsessen? Mein Lieblingsessen? Ich esse alles Mögliche. Gibt es etwas, was du nicht isst? Fleisch. Könnt ihr mir irgendeine Partei nennen, was es in Deutschland gibt? Die Linken. Die Linke, sehr gut. Kannst du mir eine Schweizer Partei nennen? Nein. Wer ist der aktuelle deutsche Bundeskanzler? Nimmt Angie! Holt Angie zurück, sie ist toll! Angie, komm zurück! Das ist schon 16 Jahre gewesen, aber es ist nicht mehr der Angie. Wer ist der aktuelle? Irgend so ein Mann mit Glatze, er ist nicht so hot. Der wäre auch uncool hier in Zürich. Es ist ein Komplott, alle glatzen Leute verschwören sich. Ich habe nicht gerne Männer mit Glatze. In Basel hat es ziemlich viele, hat meine Mami gesagt. Was muss ich hier in Zürich machen, um cool zu sein? Boah, ja. Rauchen. Was rauchen? Alles Mögliche. Was muss ich hier machen, um cool zu sein? Sie wie mir. Oh. Kein Brat an sie. Was ist ein Bratan, Wanone? Keine Glatze rasieren oder Seifenschuhe anlegen oder einfach Jogginghose. Keine Glatze, also der Alain Berset wäre so richtig uncool hier in Zürich. Ja. Okay. TikTok-Kanal haben, nein. Die Lara sie. Die Lara sein. Ist das vor allem die Lara hier im Stadelhofen zu sein? Ich gehe in die Schule. Heisst, ich habe eine Bildung, das ist etwas. Mehr Bildung als die Hälfte von Zürich. Muss ich nicht irgendwie Cash in der Tasche haben? Ein bisschen schon. Okay, nein, eigentlich nicht. Nicht jeder in Zürich ist reich. Also es sind auch Aber ihr zwei. Geringverdiener da um, also Geringverdiener. Aber die meisten Zürcher sind reich, oder? Ja, ich fahre auch einen M4, aber bin nicht reich. Importiert von Deutschland. Ah, okay. Aber Neuwagen? Ja, sicher. Ich habe für ihn 94'000 Franken gezahlt. Aber ich habe Mehrwertsteuer bekommen, 19%, also habe ich 24'000 zurückbekommen. Aber also, auch, ist das nicht ein bisschen schwierig zu finanzieren, wenn ich jetzt einfach ehrlich fragen darf? Nein, ich meine, ich habe 4 Jahre Ausbildung gemacht als Automechatronikerin. Ich habe natürlich Prozent. Aber hier in der Schweiz verdient man eigentlich in der Regel okay, denke ich mal. Also vor allem hier in Zürich. Meine Putzfrau nicht, die nutzen wir aus. Nein, tschüss, wir nutzen keine Leute aus. Ist die schwarz angestellt? Hey, sag mal. Alter. I know. Okay. Was denkt ihr, in welchem Jahr ist in der Schweiz die Todesstrafe komplett aus dem Gesetz verbannt worden? 1920. Anfangs 1800 oder? Was denkst 1870. Keine Ahnung, 40er Jahre vielleicht. Vielleicht so Ende vom 19. Jahrhundert. Vielleicht 20, 1920. Ich sage so in der Schweiz, wenn du das Frauenrecht anschaust, also das Frauenstimmrecht, sage ich so in den 80er, 90er Jahren. Oha, sehr gut, 1992. Ja. Welches ist dein schweizerdeutsches Lieblingslied? «Oh, du goldiges Sünneli». Kannst du das mal, kennen die das alle? «Oh, du goldiges Sünneli»? Nein. Okay, kannst du es mal vorsingen? «Oh, du goldiges Sünneli, tue doch wieder schiene». Kennst du ein portugiesisches Lied? Ja. Kannst du es uns mal vorsingen? Ai que saudade, saudade de ter saudade, saudade de ter alguém. Komm von den Alpen herunter, die Kühe so frisch und so munter. Die erste ist Gabi, die zweite ist Gunther, die dritte vom Traktor so flach wie eine Flunder. Hab keine Ahnung, komm nicht drauf. Okay, welcher schweizerdeutsche TikTok oder welcher Schweizer TikToker oder welche Schweizer TikTokerin ist dein Lieblingskanal? Oh, kann ich den Namen jetzt vergessen, der Adi Pronto oder wie der? Der Adi Pronto, ja, Adi Totoro. Ja. Der Adi Pronto. Okay, Adi Pronto. Kannst du mir deinen Lieblingswitz erzählen? Mein Lieblingswitz, ich. Okay, dann die zweitlieblingswitz in dem Fall. Ich. Okay, kannst du mir deinen Lieblingswitz erzählen? Ich erzähle keinen Witz, ich bin depressiv. Deine Mutter. Wenn ich nicht... Wenn ich bei dem Witz nicht lache, dann gibst du mir... Was gibst du mir dann, wenn ich bei dem Witz nicht lache? Der zweite, bessere Witz. Wir haben mega so. Wie viel Liter Alkohol konsumiert ein Schweizer Bürger oder eine Schweizer Bürgerin im Durchschnitt pro Jahr? Also reiner Alkohol. Wenn du jetzt eine Flasche Wein trinkst, ist nicht ein ganzer Liter Alkohol drin natürlich. Aha. Sagen wir mal 2-3 Liter. Dann würde ich sagen 50 pro Jahr. 50 Liter, was sagst du? Ich hätte gesagt 16,4. Ich sag mal 3 Liter. 1,5 Liter, 2 Liter. Ein bisschen mehr, 7,6 Liter sind es. Aber ihr, wie alt sind ihr? 14. 15. 14. Ah, da trinkt man ja noch keinen Alkohol, nicht wahr? Ja. Was heisst der Gesichtsausdruck, wenn ich fragen darf? Nichts. Also, da schauen vielleicht Mami und Papi zu. Nein, die haben kein TikTok. Also sie wissen, dass ich manchmal am Wochenende rausgehe von dem her. Oh, das ist mein Magic Juice. Das ist von Miraculix aus Asterix. Das gibt mir der immer. Also insgeheim ist ein Drogendealer an der Langstrasse, aber er nennt sich Miraculix. Das war vom Video mit dem guten Magal. Da unten alle liken und weiter teilen. Danke.